Mr müend de Tusigschön go suche. Mr müend ihn sofort go suche. Nicht sofort, wartet noch 10 Minuten. Oder wann noch mehr Ärger mit dem Big Sigi. Hilfst uns? Ich habe mir geholfen und jetzt helfe ich euch. Er kann ja nicht weit sein. Und in dieser Umgebung passiert ihm sicher nichts. Du kennst den Tusigschön nicht. Bei dem muss man auf alles gefasst sein. So sind die fünf losgezogen. Leislich sind sie zwischen den Bungalow umgeschlichen und haben den Tusigschön gesucht. Hinter jedem Baum, unter jedes Gebüsch haben sie geschaut und immer wieder seinen Namen gerufen. Am Schluss sind sie bei der Burgmauer gelandet. Kommt einmal hier an, ich höre Pfeifen. Wo? Wo ist er? Seid mal ruhig, sonst höre ich überhaupt nichts mehr. Das Radiesli hat ihn als Ersten entdeckt. Der Tusigschön ist vor einem grossen Busch gestanden und hat die Richtung Burgmauer gestarrt. Ab und zu hat er ein Pfeifen von sich gegeben. Der Friedhelm hat schon wollen auf ihn zustürzen, wo ihn der Kalle zurückgezogen hat. Aus dem Dunkeln von der Burgmauer ist eine Gestalt vorgekommen. Auf dem Kalle sein Befehl hin haben sich alle sofort auf den Boden gelegt. Die gleiche Gestalt hat der Kalle schon mal gesehen. Deren ist er in der ersten Nacht nachgeschlichen. Ist das der Big Siggi gsi? Hey Kalle, ist das die Gestalt gsi, die du gesehen hast? Ich weiß nicht, aber ich bin sicher, dass die etwas mit der Krankheit von unserer Lehrer zu tun hat. Der Kalle hat nicht müssen zurückschauen. Er hat auch so gewusst, dass seine Mitarbeiter hinter ihm herkommen, während er vorsichtig von Baum zu Baum hinter dieser unheimlichen Schattengestalt hergeschlichen ist. Wo ist denn der hergekommen? Vielleicht aus einem von diesen Geheimgängen. Da gibt's einen ganzen Haufen. Der Mike hat mir das erzählt. Die führen alle in den Burgkeller. Wo er bei der Tür war, haben sie sein Gesicht gesehen, das von der Lampe beleuchtet worden ist. Hey, das ist doch der Willi, der Gärtner. Hat wirklich er die Lehrer auf dem Gewissen gehabt? Ist er der Wahnsinnige gsi, der alle Lehrer hat wollen auslöschen? Der Kalle hat das müssen herausfinden. Gehen wir ihm nach. Was denn sonst? Jetzt will ich auch wissen, was da dahinter steckt. Das sind Gästezimmer. Da liegen der schöne Gerd und die Frau Rotkehl. Und hinten dran ist die Wohnung der Waldburgs. Da bleibt nur noch eine Tür übrig. Ja, und was machen wir jetzt? Jemand muss durch das Schlüsselloch schauen. Wart, das mach ich. Sag schon, was du siehst. Ey Mann, nee. Wisst ihr, wer da drin sitzt? Der Gärtner. Genau. Und auch noch der Big Siggi und Frau Schulte-Stratmann. Und wisst ihr, was der Gärtner macht? Der schüttet der Frau Schulte-Stratmann etwas aus einer komischen Flasche ins Glas.